Es isch Samschtigmorge gsi. Zara und der Jonas sind beim Onkel Sammy vorbei. Er hat heute nämlich frei gehabt. Gili, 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 gili. Zapp, bau, wow! Mr. Roboter, der Film hier. Was erzählst du von einem Mr. Roboter? Das ist doch der Film, den wir heute gehen schauen, weisst du nicht mehr? Ah, wohl. Jetzt kommt's mir wieder z'Sinn. Komme grad. Ich schaffe eben gerade an einer Popcornmaschine. Mega läss, hey. Das Grösste! Er muss nur noch mal schnell in meinen Erfinderschopf über. Wann fährt's Am an? 2. Ja, das langt noch gut. So, ihr beiden. Reinkommen ist verboten, bis ich fertig bin. Hm? Und in der Küche hat's dann Gutzli und etwas zum Trinken. Oh, ja du. So, heute gibt's eine einfache Übung für euch Männer. Und Sie, Feuerwehrmann Fischer, sind der Chef. Oh, ich, Herr Hauptmann. Gut. Also, ihr füllt den Wassertank vom Jupiter auf, beim Hydrant vorne, an der Kreuzung. Hast du gehört? Und zwar so schnell, wie ihr könnt. Gut. Jawohl, Herr Hauptmann. Um jetzt, Erwin. Mannschaft Jupiter bereit. Okay, Otti, ab die Post. Siehst gut aus in dem Cowboy-Kostüm, Bub. Wie im Film. Oh, Mami. Los, die Postkutsche kommt. Das ist nicht Postkutsche. Es pressiert meine wieder. Wohin echt? So, Bub, ich hab viel zu tun. Gang jetzt spielen. Okay, Girl. Goodbye, Madam. So, also, wenn ich den Knopf am Kolben würde anmachen. Ja, so sollte es klappen. Ich bin richtig stolz auf meine Erfindung. Ei, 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 wenn ich nicht wäre, der Feuerwehrmann Sammy. Da sind wir, Otti. Los, schnell. So. Schneller, schneller! Wasser! Ah, das kommt grad. Los! Hopp, hopp, hopp! Schnell! Gut, es ist voll. Stopp! Nein, ich mein Hydrant aufhören, abstellen. Hydrant abgestellt. Gut, Ausrüstung einladen. So. Nächster Halt, Feuerwehrlokal. Wart, Erwin! Oh, der Lau. Ja, nu. Aber zum Laufen ist es also zu weit. Dum, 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 Hi. dum. Rolli, was machst denn du da? Ich bin der Sheriff, grosser Häuptling Sitting Bull. Richtig. Also sieht der Sheriff, der Sitting Bull wartet. Gib's zu, du hast heute Morgen Postkutschen überfallen. Du bist verhaftet, Sitting Bull. Hey, wart, Rolli. Halt! Hör auf, ich spiele nicht mehr mit. Ich, der Sheriff, befehle. Habe auch den Schlüssel. Verstehst du? Oh, nein. Oh. Danke vielmals, Sheriff. Es ist bald 2, Onkel Sammy. Es geht nicht mehr lang. Es langt schon noch ins Kino. Oh, ich glaube ein Notfall. Meld mich zurück. Die Arbeit ist gemacht, Herr Hauptmann. Und dann erst noch in einer Rekordzeit. So. Ja, Fischer, nicht schlecht. Aber wo ist der Feuerwehrmann Strasser wo? Oh, ich hol ihn grad schnell. Es geht nicht lang. Und glaub gescheiter mit, hä? Fischer. Ist glaub besser. Heute haben wir nichts als Notfall. Onkel Sammy! Ja, komme grad. Ach, die Tür, die klemmt. Oh nein! Was ist los, Onkel Sammy? Ich habe etwas falsch gemacht. Es ist, glaub verstopft. Und jetzt? Ja genau, das Chemie ist total verstopft. Und was heisst das? Ja, da innen könnte es explodieren und anfangen brennen könnte. Oh, also weißt du, was ich glaube? Ich rufe gescheiter der Feuerwehr an. So, da kommt man dann nicht mehr vor. Da, hä? Unnötig Zeit versäumen habe ich auf der Latte. Jetzt schau auch da. Handschellen. Das ist nichts für Kinder, Oli Weber. Jupiter 999. Moment. Jupiter over. Entschuldigung, Otti, hab die ganz vergessen. Wirklich. Da, Jupiter 999, over. Notfall in der oberen Gasse. Schluss. Jemand eingeschlossen an der oberen Gasse. Ah, dort wohnt doch der Dings da. Der... Richtig, Fischer. Der Feuerwehrmann Sammy. Los! Und wir? Hä? Gefesselter Sitting Bull hockt und Hey, wartet. hey, Sitting Bull! Bist freier Mann. Endlich! Kommt schnell! Schnell, schnell! Der Onkel Sammy ist eingeschlossen. Sie sind da, Onkel Sammy. Keine Angst. Bald kannst du raus. Zurückstehen, Kinder. Schnell, Feuerwehrmann Fischer. Vorsicht, in Deckung. Wenigstens hat's jetzt genug Popcorn. Und für den Film lange es auch noch. Gehen wir.